Liebhaber, das war übrigens auch immer ein Berufswunsch von mir. Obwohl, die ganze Zeit im Schrank, nee, das is aa nix. Wobei, so viel anders is das, was ich jetzt mach, aa net. Hallo? Ich steh vor dem Auftritt im Dunkeln hinter der Bühne und wart drauf, dass mich endlich jemand auf die Bühne lässt. Dann komm ich raus und die Leut freuen sich. Also die meisten. Manchmal hast du aa Leut da sitzen, wo du denkst, warum is er da? Hey, die hocken da, na, jetzt warten mer mal ab, was da heut Abend auf der Bühne passiert. Wenn mer ehrlich sin, Kabarett, Comedy, eigentlich interessiert's uns gar net. Mir haben die Karte geschenkt gekriegt, sonst wären mer gar net da. Gut, mer weiß ja net, vielleicht hat der Mann oder die Frau einen richtigen Scheißtag hinter sich gehabt, mit allem, was dazugehört. Frühmorgens aufgestanden, mit dem kleinen Zeh an der Kommode hängen geblieben. Ja, man kennt's, gell? Dann angezogen, Auto kaputt, Bus verpasst, das komplette Programm. Und zum krönenden Abschluss muss er sich auch noch Michl Müller angucken. Aber hat ja jeder schon mal gehabt. So ein Tag, wo nix geklappt hat, wo man sich Mittag gedacht hat: Warum bin ich heut eigentlich aufgestanden? Wenn ich liegen geblieben wär, wär gescheiter gewesen. Und da hab ich mir gedacht, wenn jeder doch schon mal so einen Misttag gehabt hat, ist es eigentlich einmal an der Zeit, darüber ein Lied zu schreiben. Und Leut, genau das hab ich gemacht. Also, hau nei! Schon früh am Morgen geht es los. Das Auto springt nicht an. Nach 30 eigenen Fehlversuchen rufst du in der Werkstatt an. Und nach nicht einmal 2 Stunden ist der Mechaniker schon da. Und nach einem kurzen Blick, da ist ihm klar: Maschin kaputt, Maschin verreckt. Kann der net sag, warum, kann der net sag, dass se net geht. Maschin kaputt, Maschin verreckt. Kann der net sag, warum, kann der net sag, dass se net geht. Da kannst du rüttel, kannst du schüttel, kannst du mach, dass sich was tut. Aber nee, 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 nee. Maschin kaputt, Maschin kaputt, Maschin verreckt, Maschin verreckt. Kann der net sag, warum, kann der net sag, dass se net geht. Maschin kaputt, Maschin kaputt, Maschin verreckt, Maschin verreckt. Kann der net sag, warum, kann der net sag, dass se net geht. Da kannst du rüttel, kannst du schüttel, kannst du mach, dass sich was tut. Aber nee, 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 nee. Maschin kaputt, Maschin kaputt. Maschin kaputt, Maschin kaputt. Maschin kaputt, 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 kaputt.